ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. तकरीबन 11 साल पहले मैं यहाँ आया था वक्त गुजरने. Vor ungefähr 11 Jahren war ich hier und wie schnell die Zeit vergeht. Viele Kinder damals sind heute zu jungen Erwachsenen geworden. Viele sind Väter und Mütter geworden und auch andere Segnungen hat Allah dieser Jamaat zuteil werden lassen. Und neben der Moschee gibt es eine schöne große Halle, Bibliotheken, Büros und verschiedene andere Gelegenheiten. Genauso wurde das Haus neben der Moschee und gegenüber von der Moschee das Gästehaus, das die Unterkunft für den Missionar errichtet. Das alles sind die Segnungen Gottes. Wenn ihre Anwesenheiten gewachsen sind, wenn ihr Geld gewachsen ist, wenn die Jamaat auch mehr Gebäude besitzt und auch in dieser Hinsicht gewachsen ist, dann sind das alles ohne Zweifel Dinge, die uns zu dankbaren Dienern Allahs machen müssen. Wie können wir Dankbarkeit erweisen? Und was sind die Wege der Dankbarkeit, der Imam dieser Zeit, an den wir geglaubt haben? Und wir glauben an jenen, über den der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hatte, dass wenn der Glaube bis zum 7. Gestirn emporsteigen würde, dann würde dieser Mensch diesen Glauben zurückholen. Wenn wir an diesen Menschen glauben, dann müssen wir unsere Denkweise auch zu der Denkweise von gläubigen Menschen machen. Dann müssen wir auch offensichtlich dankbar sein, aber nicht nur offensichtlich und durch Lippenbekenntnisse Alhamdulillah sagen, sondern wir müssen auch schauen, ob wir tatsächlich den Geboten, die Gott uns auferlegt hat, folgen, ob wir tatsächlich das Leben so verbringen, wie ein gläubiger Mensch dies tun sollte und dessen Erläuterung Allah und sein Gesandter uns gegeben haben. Und in dieser Zeit hat uns diese Erklärung der verheißene Messias ﷺ präsentiert. Ich hatte auch damals die Ahmadis
in diesem Lande darauf aufmerksam gemacht, dass als ich vor 11 Jahren hier war, und ich bin regelmäßig dabei, darauf aufmerksam zu machen. Und Allah hat uns durch MTA ein Geschenk gegeben, durch das meine Worte an jeden Ahmadi gelangen können, mit der Bedingung, dass er bereit ist, diesen Worten zuzuhören. Ich hatte damals auch gesagt, dass Allah ihnen und ihren Vorvätern die Möglichkeit gegeben hat, die Ahmadiyyat zu akzeptieren. Das ist eine besondere Gunst Allahs, dass er ihnen diese Möglichkeit gegeben hat. Und Allah hat ihnen das durch irgendeine rechtschaffene Tat, die sie oder ihre Vorväter begangen haben, diese Segnung gegeben. Aber um diese Segnungen weiterzuführen, müssen sie in diesen rechtschaffenen Taten vorankommen und Fortschritte machen und ihre Werke verbessern und sich reformieren. Sonst sollten wir wissen, dass wenn unsere Schritte nicht vorangehen und wir stehen bleiben oder in religiösen Dingen wir nicht mehr aufmerksam sind oder unaufmerksam bleiben, dann werden wir unsere Kinder und unsere Nachkommen vom Glauben entfernen und so ihnen diese besonderen Segnungen Gottes, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam prophezeit hatte, sonst werden wir sie dieser Segnungen berauben. Das heißt, die Segnung des Glaubens an die Ankunft des verheißenen Messias al-Islam. Jene Ahmadis, deren Vorväter Ahmadis wurden, wenn ihre Nachkommen sich vom Glauben entfernen, dann werden sie von den Gebeten ihrer Vorväter außen vor bleiben. Allah belohnt rechtschaffene Werke und wahrlich, er belohnt rechtschaffene Werke. Auch die Nachkommen können davon profitieren, wenn diese rechtschaffenen Taten für das Wohlgefallen Allahs begangen wurden. Aber Allah sagt auch, dass ihr eure Taten verbessern sollt, damit ihr die Segnungen Gottes für immer und ewig erlangen könnt. Die, deren Vorväter Ahmadis wurden, ihre Vorväter und ihre Besurgs haben Treue gewahrt und so sind sie von dieser Welt gegangen, indem sie treu zu ihrem Bait waren, mit dem Wunsch und mit dem Gebet, dass auch ihre Kinder und Kindeskinder treu diesem Gelübde folgen werden. Viele von ihnen sollten darüber nachdenken, ob wir wirklich dieses Gelübde einhalten, das einzuhalten unsere Vorväter uns ermahnt haben, oder auf den Wegen, die uns unsere Vorväter vorgegeben haben. Wir müssen überprüfen, ob wirklich wir unser Bait-Gelübde wahren und treu sind oder nur traditionell unseren Vorvätern folgen. Nur weil unsere Verwandte und die Gesellschaft dies verlangt, sind wir in der Jamaat und sitzen hier. Das ist zu überprüfen. Genauso diejenigen, die die Ahmadiyyat selbst akzeptiert haben, sollten sich selbst überprüfen, ob wir unseren Glauben gestärkt und gefördert und größer werden lassen haben, ob wir dies immer noch tun oder ob dies ein temporärer Eifer war, weswegen wir die Ahmadiyyat angenommen haben. Ob wir uns nur durch eine Sache inspiriert gezeigt haben und deswegen die Ahmadiyyat akzeptiert haben und nicht weitergegangen sind. Einen Nutzen davon werden wir nur dann haben, wenn jeder Schritt in Richtung Fortschritt geht, den wir unternehmen. Diejenigen, die in fortgeschrittenen Ländern wohnen, hierher gekommen sind,
Sie sollten ununterbrochen schauen und überprüfen, ob diese bessere Situation, diese bessere wirtschaftliche Situation sie vielleicht von dem Glauben und der Religion entfernt hat. Ob sie durch den Fortschritt Europas vielleicht ihren Glauben vergessen haben. Durch die Segnungen Gottes sind hier auch viele Ahmadis aus Kosovo, die Ahmadiyyat akzeptiert haben, und aus Osteuropa. Sie haben den wahren Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam akzeptiert und an ihn geglaubt. Auch sie sollten wissen, dass Allah sie sehr gesegnet hat. Hier gibt es verschiedene Menschen und jede Gruppierung von Menschen, die der Ahmadiyyat beigetreten sind, sei es durch Geburt, sei es durch das Bad später, sei es indem sie hierher gezogen sind oder hier wohnen, alle müssen sich einer Selbstkontrolle unterwerfen und alle müssen darüber nachdenken, dass sie nun die Pflicht haben, die wahre Lehre des Islams zu befolgen und zu versuchen, diese wahre Lehre zu befolgen, damit der wahre Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und das Bett, das sie an seiner Hand geleistet haben, damit sie diesem gerecht werden. Wie ich bereits gesagt habe, egal ob sie gebürtige Ahmadis sind, alte Ahmadis sind oder neue sind, jeder Ahmadi, Mann und Frau, sollte diese Prüfung machen, ob wir die Bedingungen des Bad erfüllen oder versuchen, diese zu erfüllen, ob wir die Verantwortungen, die uns auferlegt worden sind, durch den verheißenen Messias al-Islam, ob wir diesen nachkommen, ob wir unseren Zustand gemäß der Lehre des verheißenen Messias al-Islam verändern, ob wir unsere Kinder auf diese Weise erziehen, dass in ihnen der Eifer entsteht, den Glauben immer der Welt vorzuziehen, von Anfang an und von Kindesalter an, ob wir und unsere Taten gemäß den Lehren des Islams sind und ein Vorbild sind für unsere Kinder oder nicht, ob unsere Gebete, unsere Gottesdienste und unsere jede Tat tatsächlich für gemäß den Lehren Allahs und seines Propheten ist oder nicht. Das sind Fragen, die jeder Mensch sich selbst stellen muss und besser sich selber stellen kann. Die Tiefe dieser Dinge und sich selbst zu überprüfen, erfordert von uns, dass wir der Rechtleitung des verheißenen Messias al-Islam folgen. Er hat uns diese Führung gegeben. Und ich werde aus dieser Führung und aus dieser Leitung des verheißenen Messias al-Islam einiges vortragen. In einer Versammlung sagte der verheißene Messias al-Islam zu seiner Jamaat voller Schmerz: Für unsere Jamaat ist es unabdingbar, dass sie in dieser sehr schwierigen Zeit, wo überall Finsternisse und Irrgänge herrschen, dass sie Taqwa, Gottesfurcht und Rechtschaffenheit an den Tag legen. Die Welt beachtet die Gebote Gottes nicht. Sie befolgt nicht die Rechte und Pflichten, die sie hat, und auch die Versprechen, die sie gemacht haben, halten sie nicht ein. Sie sind so sehr in Weltlichkeit verfallen, dass bei geringstem Schaden der Welt sie den Glauben vergessen und dem Glauben nicht den Vorrang geben, sondern der Welt den Vorrang geben, auf Kosten des Glaubens. Der verheißene Messias al-Islam sagt: Und sie missachten die Pflichten gegenüber Gott. Wenn sie einen kleinen Schaden der Weltlichkeit sehen, vergessen sie die Pflichten, die sie gegenüber Gott haben,
Und dann sagt der verheißene Messias al-Islam, genauso passiert es in den Gerichtsverhandlungen oder bei Verwandten untereinander, wenn Vermögen verteilt werden oder wenn irgendetwas anderes verteilt wird. Und auch heute sehen wir dies genauso. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, sie sind geizig, sie folgen ihren egoistischen Gelüsten und sind schwach. Und Gott, wenn sie nicht mehr schwach sind und die Kraft haben, dann tun sie Sünden. Wenn sie diese Sünden nicht begehen, ist es nicht so, weil sie rechtschaffen sind, sondern weil sie sich nicht trauen, weil sie vielleicht Angst haben. Aber wenn diese Angst vorbei ist, dann tun sie ohne zu überlegen diese Sünden. Dann sagt der verheißene Messias, in dieser Zeit könnt ihr überall sehen und ihr werdet sehen, dass wahre Gottesfurcht verschwunden ist und wahrer Glaube nicht mehr vorhanden ist. Aber da Allah es wünscht, dass der Samen ihres wahren Glaubens nicht verloren geht, dass der Samen, der in ihnen eingepflanzt wurde, nicht verloren geht, wenn Gott sieht, dass dieser Garten verloren zu gehen droht, dann lässt er einen neuen Garten erblühen, durch denselben heiligen Koran. Denn Allah sagte, Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Wahrlich, wir haben den Koran niedergesandt und wir werden ihn beschützen. Und es gibt verschiedene Ahadith und verschiedene andere Segnungen, die Allah übrig gelassen hat. Aber in den Herzen gibt es keinen Glauben mehr und keine rechtschaffenen Taten mehr. Das hat der verheißene Messias al-Islam über die Muslime gesagt, wie sie sich damals und heute auch verhalten. Allah, der verheißene Messias al-Islam sagt, Allah hat mich genau aus diesem Grund geschickt, dass diese Tugenden wieder entstehen. Als Allah sah, dass das Feld leer war, da hat die Eigenschaft seiner Herrschaft es nicht zugelassen, dass dieses Feld leer bleibt. Allah wollte, dass diese Herzen, die leer werden, die hat Allah aufgrund des menschlichen Mitleids wieder da hat er gewünscht, dass dieses Feld nicht leer bleibt und die Menschen außen vor bleiben. Aus diesem Grund hat Allah ein neues Volk, lebendiges Volk mit lebendigen Menschen geschaffen. Und deswegen sagen wir, dass ihr Taqwa und Gottesfurcht anstreben sollt. Wenn wir uns überprüfen, dann ist das nicht nur der Zustand der Menschen zu jener Zeit, als der verheißene Messias al-Islam dies sagte, damals zu seiner Zeit, sondern wir sehen, dass auch heute wir genau diese Dinge beobachten können. Wie viele von uns gibt es tatsächlich, die den Geboten Gottes folgen? Lassen Sie doch andere beiseite. Schauen Sie auf uns selbst, die an ihn geglaubt haben, die sein Bad geleistet haben. Wie viele von uns folgen diesen Geboten? Das müssen wir überprüfen. Allah sagt, ich habe die Djinn und die Menschen nur für Gottesdienst erschaffen. Sind wir tatsächlich so, dass wir unsere materiellen und weltlichen Dinge beiseite legen für den Gottesdienst, dass wir diese Dinge opfern für den Gottesdienst, oder ist es andersherum? Dass unsere Gottesdienste geopfert werden aufgrund unserer weltlichen und materiellen Beschäftigungen. Es gibt auch solche Menschen, die, wenn sie pünktlich das Namaz verrichten, dass sie dann versuchen, das wie eine Pflichtübung zu tun. Es gibt auch unter uns solche Menschen, die zum Beispiel, Allah sagt,
dass ihr gütig sein sollt untereinander. Aber viele von ihnen sind solche, von diesen Menschen, die nicht gütig sind oder gar versuchen, die Rechte anderer zu verletzen. Dann gibt es Menschen, die den weltlichen Schaden nicht akzeptieren können, aber es ohne Probleme akzeptieren, dass ihr Glaube verloren geht. Wie viele von uns sind es, die emotional werden und auf ihre Emotionen keine Kontrolle haben und bei Kleinigkeiten ihre emotionalen Dinge, ihre emotionalen Eifer an den Tag legen. Wenn das andere wären, dann würden wir sagen, sie sind unwissend. Aber wenn einer von uns dies tut, dann ist dies sehr bedauernswert. Jeder sollte sich selbst überprüfen. Und diese Worte des verheißenen Messias sollten wir immer vor unseren Augen haben, dass Allah ein neues Volk von lebendigen Menschen schaffen möchte. Wir sollten versuchen, und wir haben das Bett gemacht, damit wir zu diesen lebendigen Menschen werden. Um das zu befolgen, müssen wir den Worten des verheißenen Messias folgen und darauf aufmerksam werden, damit wir tatsächlich zu dem Volk der Lebendigen zählen können. Dann sagt der verheißene Messias, dass Rechtleitung und Führung Taqwa verlangt. Solange wir Taqwa, also Rechtschaffenheit und Gottesfurcht nicht an den Tag legen, solange wir für den Glauben nicht bereit sind, jedes Opfer zu erbringen, können wir nicht wahre Leitung und Führung erlangen. Dazu sagt der verheißene Messias, derjenige, der Gott fürchtet und seinen Weg sucht und dafür betet, dass dann sehen wir, dass Allah aufgrund seines Gesetzes, Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, das heißt diejenigen, die auf unserem Wege versuchen, etwas zu tun, wir zeigen ihnen unsere Wege. Und Allah zeigt ihnen seinen Weg und weist ihnen seinen Weg. Diejenigen, die Gottes Wege suchen, sie versuchen und beten dafür, dass ihre Sünden vergeben werden und weggehen. Und genauso wie Allah im Heiligen Koran sagt, wenn ihr auf dem Wege Allahs Bemühungen unternehmt, dann wird Allah euch seine Wege zeigen. Das heißt, der Messias sagt, aufgrund dieses Verses leitet er ihnen den Weg und nimmt sie bei der Hand und gibt ihnen Frieden im Herzen. Und wenn das Herz voller Finsternis ist und Götzendienst und das Herz voller Götzendienst und Irrleitung und Finsternis ist, dann bringt das Gebet nichts. Dann betet ihr zwar mit der Zunge, aber ihr empfindet es als Last, diese Worte von euch zu geben. Und oberflächlich gesehen habt ihr zwar den Glauben, dass ihr Muslime seid, Alhamdulillah, und dass ihr Gläubige seid, Alhamdulillah, und dass ihr keine Götzen habt neben Allah. Gemäß der Lehre stimmt dies, aber eure Taten zeigen etwas anderes. Ihr seid in Götzendienst, in üblen Traditionen verwickelt, neue Dinge habt ihr eingeführt im Glauben. Dann könnt ihr nicht glauben, dann könnt ihr nicht beten. Und dann sagt der verheißene Messias, wenn ihr solche Sehnsüchte und solche Dinge wünscht, dann könnt ihr keine Ergebnisse erlangen. Keine guten Ergebnisse erlangen. Das kann nicht ein Gebet aus dem Herzen sein. Das kann nicht ein Gebet sein, was das Wohlgefallen Allahs zu sich zieht.
denn ihr werdet keine guten Resultate sehen. Das ist eine eindeutige Sache. Wenn ihr keine guten Ergebnisse erlangt, dann sollt ihr wissen, dass diese Schwäche bei euch liegt, dass diese Schwäche in euren Gebeten liegt und wir die Wege des Gebetes nicht kennen, wir den Geboten Gottes nicht folgen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, solange der Mensch nicht reinen Herzens alle anderen Türen auf sich schließt und nur Gott anbetet und vor Gott geht, kann er nicht in der Lage sein, dass er Allahs Hilfe und Unterstützung erlangt. Aber wenn er nur auf Gottes Tür anklopft und nur ihn anruft, dann zieht dieser Zustand des Menschen die Unterstützung und die Hilfe Gottes zu ihm. Und der Mensch, wenn er uneigennützig Gott anbetet, dann passiert es, dass er Gottes Unterstützung und Hilfe bekommt und diese erlangt und Gnade und Barmherzigkeit zu sich zieht und dass er Segnungen Gottes zu sich zieht. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, Allah sieht auf die Ecken und Enden eures Herzens, wenn er im Himmel ist, und erkennt euch bis zu eurem Herzen. Und wenn in irgendeinem Winkel eures Herzens ein Götze oder eine Mischung aus Götzendienst und aus Irrleitung ist, dann wirft er die Gebete des Menschen zurück. Man soll also versuchen, das Herz zu reinigen, und nirgendwo im Herzen sollten wir Finsternisse haben. Wir sollten nirgendwo eine Beimischung aus Schirk, aus Götzendienst haben, und wir sollten nirgendwo üble Traditionen befolgen. Wenn dies passiert, können unsere Gottesdienste keine Gottesdienste sein. Und wenn er sieht, dass sein Herz frei und rein ist von egoistischen Zielen, dann öffnet er die Türen der Gnade für ihn und lässt in seinem Schatten ihn emporsteigen und macht sich selbst als Verantwortlicher für seine Erziehung und Fortschritt, wenn sein Herz rein ist. Er selbst sieht sich als Beschützer und als Verantwortlicher für seine Bedürfnisse. Ein wahrer Ahmadi muss also versuchen, sein Herz vor jeder Art von Götzendienst, von Beigesellung Gottes frei und rein werden zu lassen. Diejenigen, die sagen, dass wir viel gebetet haben, lange gebetet haben, aber diese nicht in Erfüllung gegangen sind, sollten ihr Herz überprüfen und kontrollieren, ob irgendwo ein verstecktes Schirk, ein versteckter Götzendienst in ihren Herzen ist. Oder irgendeine Sache, die Gott verboten hat. Dann erklärte verheißene Messias al-Islam weiter, dass Taqwa, Rechtschaffenheit, der Grund dieser Jamaat ist. Der verheißene Messias al-Islam sagt darüber, Allah hat durch diese Jamaat gewünscht und er hat mir gezeigt, dass es an Taqwa mangelt. Und Rechtschaffenheit und Taqwa sind die Gründe dieser Jamaat. Einige sind offenkundig in üblen Dingen verwickelt und sie führen ein frevelhaftes Leben. Und es gibt Menschen, die Schmutz mit ihren Taten beimischen. Aber sie wissen nicht, dass wenn man in gutes Essen etwas Gift dazu gibt, dann wird das ganze Essen schlecht. Viele von uns tun zwar gute Dinge, aber sie tun solche frevelhaften Dinge auch, solche Sünden, die unsere rechtschaffenen Dinge auffressen und vernichten. Verheißene Messias al-Islam sagt, gutes Essen, wenn ihr auch ein wenig Gift dort hinein tut, wird das Essen schlecht und giftig. Und es gibt Menschen, die
feine, subtile Sünden begehen wie Hochmut. Und Allah möchte, dass er der Welt ein Beispiel von Gottesfurcht und Rechtschaffenheit zeigt. Aus diesem Grund hat er die Jamaat gegründet. Er möchte Reinheit und er möchte eine reine Jamaat gründen. Wir müssen also ein Vorbild an Rechtschaffenheit zeigen und schauen, ob unser Zustand tatsächlich dem entspricht, dass wir zu Vorbildern für Rechtschaffenheit und Gottesfurcht werden und andere von uns lernen. Das alles müssen wir selbst überprüfen. Dann erzählte Verheißener Messias Islam weiter, wie er seine Jamaat sehen möchte. Er sagt, Allah hat diese Jamaat durch seine eigene Hand gegründet. Und wir sehen, dass viele Menschen kommen und eigene Ziele haben. Allah hat diese Jamaat durch seine Hand gegründet, damit diejenigen, die auf den Wegen der Gottesfurcht wandeln, eine Jamaat haben und sich selbst reinigen können. Aber stattdessen sehen wir, dass es auch Menschen gibt, die kommen und eigennützige Ziele haben. Sie kümmern sich nicht um Rechtschaffenheit und Gottesfurcht, sondern haben eigennützige Ziele. Und wenn ihre Ziele und ihre Wünsche erfüllt sind, dann gehen sie weg und der Glaube geht verloren. Aber wenn auf der anderen Seite wir die Gefährten betrachten, das Leben der Gefährten betrachten, dann sehen wir nicht ein einziges Ereignis. Sie haben dies niemals getan. Unser Bad bedeutet Reue und Tauba. Das Bad, das wir an der Hand des Verheißenen Messias leisten, ist das Bad der Reue von den Sünden. Und dass wir in Zukunft beten werden, rechtschaffene Taten zu begehen. Aber der Verheißene Messias sagt, das Bad, das Treuegelübde der Gefährten war ein Gelübde, wo sie versprachen, dass sie, selbst wenn sie getötet werden, bereit sind. Denn es war eine Zeit, wo Kriege herrschten und wo sie auf der einen Seite das Bad machten und auf der anderen Seite alles, was sie hatten, alle Ehre und alles Leben und alles Eigentum für Gott widmeten. Dass ihnen also praktisch nichts gehörte. Und ihre Wünsche waren keine weltlichen Wünsche. Sie wünschten keine Anerkennung und keinen Respekt in der Welt. Sie wollten weder ein Amt noch irgendeinen Respekt, sondern wollten nur ihr Leben für den Islam widmen. Das versprechen wir auch heute noch. Aber es gibt auch Menschen, auch unter den Amtsinhabern, die nach Ämtern oder nach Ehre verlangen, wenn sie Ämter bekommen, statt dankbar zu sein und mehr als vorher dem Glauben zu dienen, kümmern sie sich nicht darum und wollen nur ihren Ämtern folgen. Auch die Amtsinhaber sollten sich dahingehend kümmern. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, wer von ihnen, von den Gefährten, wollte denn König werden oder irgendein Eroberer eines Landes werden? Könnte jemand daran denken? Niemals. Sie strebten nie danach, sondern waren von allen diesen Wünschen entfernt und waren immerzu bereit, jedes Leid auf dem Wege Allahs mit Genuss auf sich zu nehmen. Sie wollten keine Anerkennung und keine Ämter und keine Herrlichkeit und keine Anerkennung und Respekt, sondern Opfer
Und das war der Grund ihres Genusses. Bis sie sogar bereit waren, ihr Leben dahin zu geben. Sie waren von dieser Welt abgeschnitten, aber Allah gab ihnen Preise und gab ihnen viele Dinge. Sie waren zwar bereit für jegliche Opfer, aber Allah segnete sie und gab ihnen so viel. Und diejenigen, die alles aufgeopfert hatten, denen gab er um ein tausendfaches mehr. Und dann leitet der verheißene Messias uns auf die Verbesserung unserer Moral, unseres Charakters, auf die Verbesserung, auf die Entfernung unserer Sünden. Er sagt, jener, der mit seinem Nachbarn gut umgeht und ihm zeigt, dass er eine Änderung in sich hervorgerufen hat, er zeigt ihm ein Zeichen. Wenn wir, nachdem wir Ahmadis wurden, wenn unsere Nachbarn sehen, dass wir besser geworden sind, dann kann jeder Ahmadi seinem Nachbarn, wenn er ihn gut behandelt und denkt, dass er kein normaler Mensch ist, dann kann er ein Zeichen zeigen. Dann ist er jemand, der ein Zeichen zeigt. Er tut etwas, was die Menschen in Erstaunen versetzt. Und der verheißene Messias sagt, seine Nachbarn werden dadurch verblüfft und dies hat eine großartige Auswirkung auf sie. Dann sagt der verheißene Messias, dass es Menschen gibt, die uns Dinge vorwerfen, dass wir keinen Fortschritt machen. Sie werfen der Jamaat viele Dinge vor und werfen ihr vor, dass ihr keine Fortschritte erlangt habt, indem ihr Ahmadis wurdet. Und durch Lüge und Argwohn und Zorn kommen sie uns entgegen. Sie begegnen uns mit diesen Dingen. Aber ist dies nicht ein Grund der Scham für sie? Und diejenigen, die nun Ahmadis sind und diesen Wegen nicht folgen, für sie ist es ein Grund der Scham, dass sie etwas Gutes hier wollten, aber dies nicht taten. Dann sagt der verheißene Messias genauso wie ein guter Sohn etwas für den guten Ruf seines Vaters tut, ist derjenige, der das Bad macht, ein Sohn seines Vaters und kann für den Ruf seines Vaters etwas Gutes tun und diesen Ruf stärken und verbessern. Und derjenige, der das Bad macht, ist wie ein Sohn. Und als Beweis sagt der verheißene Messias dass auch die Frauen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Mutter der Gläubigen bezeichnet wurden, dass quasi der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Vater für die gläubigen Menschen ist. Denn wenn seine Frauen die Mütter der Gläubigen sind, dann ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Vater für die gläubigen Menschen. Ein körperlicher Vater holt den Menschen auf die Welt. Jeder Mensch hat einen Vater und die Eltern sind es, die diese Seele auf die Welt holen, das Kind auf die Welt holen. Und durch die Geburt des Kindes kommt er auf die Welt. Aufgrund seiner Eltern. Und empfängt ein körperliches Leben. Aber der spirituelle Vater ist dafür verantwortlich, er steht ihm gegenüber und er bringt ihn auf den Himmel. Der körperliche Vater bringt das Kind
auf die Welt und der spirituelle Vater bringt den Menschen zum Himmel, indem er ihn spirituell fortschreiten lässt und ihn zu seinem Weg, zu seinem Ziel leitet, also zu Gott leitet. Dann sagt der verheißene Messias, wünscht einer, dass sein Sohn ihm seinem Ruf schadet, dass er ihn im schlechten Licht rückt. Das möchte kein Vater. Deswegen sollt ihr eure Vorbilder so an den Tag legen, dass ihr weder zu andere Menschen irreleitet, noch eure Väter oder euren Vater, den Ruf eures Vaters schädigt. Wenn jemand Prostituierte besucht oder Alkohol trinkt oder Glücksspiel macht oder andere schlechte Dinge macht, kein Vater wünscht dies, dass der Sohn das tut. Kein guter muslimischer Vater möchte, dass sein Sohn dies tut. Sondern einige Sachen sind sogar so, dass Nicht-Muslime dies auch nicht wünschen. Und das sind Dinge, die den Ruf des Vaters schädigen. Ich weiß, sagt der verheißene Messias des Islam, dass es keinen Menschen geben kann, der dies wünscht. Aber wenn dieser Sohn dies tut, dann werden die Leute sprechen und werden auf ihn mit dem Finger zeigen und auch über seinen Vater reden. Und sie werden sagen, er ist der Sohn jenes Menschen. Sie werden sagen, dieser Sohn jenes Vaters macht dies und dies. Er schädigt also den Ruf des Vaters. Genauso, wenn jemand einer Jamaat angehört und die Herrlichkeit und Heiligkeit dieser Gemeinde nicht beachtet, dann ist er in den Fängen Gottes, weil er sich nicht nur selbst schadet, sondern auch ein falsches Vorbild für andere zeigt und sie von den Wegen der Rechtsleitung fernhält. Der verheißene Messias sagt, soweit ihr Kraft besitzt, sollt ihr Gott um Unterstützung bitten und eure ganze Kraft dafür aufwenden, dass ihr eure Schwächen beseitigt. Wenn ihr nicht mehr könnt, dann sollt ihr wahrhaftig bleiben und Gott anbeten. Denn das Gebet, das mit Wahrhaftigkeit gebetet wird, kann nicht unerhört bleiben. Wenn eure Bemühungen nicht Früchte tragen, dann sollt ihr nicht denken, dass nichts mehr passieren kann, sondern sollt beten und so viel beten und so viel beten, dass ihr keine Grenzen im Gebet kennt. Aber diese Hände, die emporsteigen, müssen aufrichtig und wahrhaftig emporsteigen. Mit Wahrheit sollt ihr beten. Ihr sollt auf eure Herzen schauen und schauen, ob das, was ihr wünscht, gut und wahr ist. Ob ihr Gutes von Gott wünscht. Denn dann wird die Wahrheit in eurem Herzen kommen und aufgrund dessen werdet ihr ein wahres Gebet an den Tag legen. Und solche Hände, solche wahrhaftigen Hände werden nicht leer zurückkommen und Gott wird ihnen geben. Der verheißene Messias sagt, ich kann aus Erfahrung sagen, dass Tausende meiner Gebete erhört wurden und immer noch erhört werden. Dann sagt der verheißene Messias des Islam, es ist kein Zweifel darin, dass jemand, der kein Mitleid mit den Mitmenschen hat, dass er geizig ist. Wenn er kein Mitgefühl für die Menschen hat, dann ist er geizig. Der verheißene Messias sagt, wenn ich weiß, dass es einen Weg gibt, der zur Rechtsleitung führt, dann bin ich verpflichtet, die Menschen dazu einzuladen. Und wir haben diesen Weg gesehen und deswegen sind wir auch mit dies geworden. Deswegen müssen wir auch die Menschen dazu einladen und ihnen
zurufen, kommt her und seht die Wege, die euch erretten werden. Ihr sollt nicht darüber nachdenken, ob jemand dem folgt oder nicht folgt. Unsere Aufgabe ist nur das Rufen und das Verbessern der Leute, aber ihr sollt nicht schauen, ob die das tatsächlich tun oder nicht, ob sie das akzeptieren oder nicht. Dann erzählte der Messias des Islam, zitiert ein persisches Gedicht, eine persische Strophe. Egal, ob jemand hört oder nicht, ich werde weiterrufen und weiter ermahnen. Wir sollten also unser Vorbild zeigen und auch Tabligh machen. Und das ist eine Verantwortung eines jeden Ahmadis. Und darum sollte jeder Ahmadi sich bemühen. Es wird eine Zeit kommen, da werden auch die Leute zuhören. Aber der verheißene Messias des Islam hat gesagt, auch wenn keiner zuhört, ist es unsere Aufgabe, die Botschaft weiter zu verbreiten. Aber der verheißene Messias des Islam sagt weiter, dass wenn wir seiner Jamaat angehören, müssen wir auch gute Vorbilder sein. Und dann werden die Menschen auch zu uns gucken und schauen. Und dann ermahnt der verheißene Messias des Islam uns, dass wir uns verbessern müssen. Und er sagt, dass es in der Offenbarung heißt, in der Offenbarung, Allah sagt im Heiligen Koran, dass diejenigen, der verheißene Messias erklärt dies und sagt, dass diejenigen, die sich als hochmütig erachten, das heißt, nicht gehorsam sind, sie werden von Gott nicht geführt. Diejenigen, die nicht gehorsam sind, dann sagt der verheißene Messias des Islam, das ist ein Grund großer Sorge und großer Furcht. Allah hat gesagt, dass diejenigen, die in deinem Hause eintreten werden, dass sie beschützt werden, aber er sagt auch, dass diejenigen, die nicht gehorsam sind, dass sie nicht in deinem Hause sind. Für sie ist es nicht notwendig, dass Allah sie beschützen wird. Deswegen ist es wichtig, dass ihr immer wieder Gishtinu, also die Arche Noahs, das Buch lest und auch den Heiligen Koran lest. Wer weiß, was passieren wird. Ihr habt von eurem Volk viel Fluch erfahren, indem ihr Ahmadis wurdet. Aber wenn ihr jetzt auch nicht treu seid zu Gott und ihr nicht seine Segnungen ersucht, dann habt ihr nichts erlangt. Diejenigen, die in den Medien arbeiten gegen uns, sagte verheißene Messias des Islam. Und wir sehen auch heute, dass viele Menschen, die hierher gekommen sind, kommen aufgrund dieser Feindschaft in der Gesellschaft hierher, weil sie in ihren Ländern verfolgt werden. Aber wenn ihr von den Segnungen profitieren wollt, dann müsst ihr euch reformieren und euch ändern. Deswegen sollt ihr euren Glauben überprüfen. Und ihr sollt euch eine Selbstkontrolle unterwerfen, ob ihr in euch eine solche Änderung hervorgerufen habt, dass euer Herz zu Allahs Boden und zu Allahs Erde geworden ist. Das ist es, was wir überprüfen müssen. Auch die neuen Ahmadis, egal ob neu oder alt, wenn sie an den verheißenen Messias geglaubt haben, dann müssen wir uns reformieren. Solange wir dies nicht tun, werden wir diese Segnungen, die der verheißene Messias
für uns das Bett des weißen Messias al-Islam uns bereithält, können wir nicht erlangen. Ihr sollt euren Glauben beschützen und ihr sollt demütig sein. Ihr sollt, das alles sind Dinge, die den Glauben stärken, die wie ein Samen sind für den Glauben. Und wenn dieser Glaube entstanden ist und der Mensch die absurden und schlechten Dinge sich von denen entfernt, dann ist das wie eine Pflanze, die wächst. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt euer Gut und Haben Gut und Geld spenden, denn das lässt euren Baum weiter wachsen und stärken und neue frische Äste treten hervor, die ihn stabilisieren und festmachen, diesen Baum. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt auch euren Gelüsten, gegen eure Gelüste entgegenwirken, so wird dieser Baum noch stärker. Und wenn in dem Herzen der Menschen schlechte, egoistische Wünsche entstehen und er nach Sünden strebt, aber sich dem widerstrebt und diesen nicht folgt, diesen Sünden und diesen schlechten Gedanken, dann werden diese Äste, die hervorgekommen sind, noch stärker. Denn wenn der Mensch sein Ego bekämpft, dann wird dieser Baum noch stärker. Und ihr sollt den Baum eures Glaubens stärken und dann wird euer Baum des Glaubens stark und fest auf seiner Wurzel. Ihr sollt also, jeder hat ein Versprechen abgelegt, dass er den Glauben immer vorziehen wird der Welt. Auch in der Khudamul Ahmadiyya wird dies versprochen, auch in der Ansarullah und Lajna wird dies versprochen. Auch die Jamaat nimmt dieses Gelübde. Wenn ihr dieses Versprechen erfüllen werdet und die Treue, die euch auferlegt wurde, was sind die Treuen? Was ist die Treue? Die Amtsinhaber haben verschiedene Ämter. Ein normaler Ahmadi hat verschiedene Treue zu wahren, dass er ein wahrer Ahmadi wird, dass er nicht zu einem Stolperstein wird für andere. Wenn dies passiert, dann wird dieser Baum des Glaubens auf festem Boden sein und es wird zu einem festen Baum werden. Und wenn die Früchte kommen, und er wird dann eine neue Kraft erlangen, denn vor dieser Kraft kann weder eine Frucht kommen, noch die Blumen können wachsen, nur dann, wenn dieser Baum stark geworden ist. Er profitiert von den Segnungen Gottes. Wir sollten also demütig sein, denn nur dadurch können wir unser Nafs, unser Ego überwinden und unseren Glauben stärken. Die schlechten und üblen Dinge durch Fernsehen und Internet, die uns umgeben, vor denen sollten wir uns auch beschützen, vor diesen schlechten Dingen. Das ist wichtig für unseren Glauben. Nur dann können wir grüne Äste werden durch die Segnungen Gottes, die Früchte tragen und die Blumen tragen. Und so können wir uns und unsere Nachkommen beschützen im Diesseits und im Jenseits. Der verheißene Messias al-Islam hat an einer Stelle über die schöne Zukunft der Jamaat gesagt, dass dies die Zeit der spirituellen Kämpfe ist. Es herrscht ein Krieg mit Satan und Satan möchte mit seinen Waffen den Islam angreifen und er möchte den Islam besiegen. Aber Allah hat entschieden,
dass er ihn für immer besiegen möchte. Deswegen müssen wir uns überprüfen, ob unser Zustand so ist, dass wir bereit sind für den Kampf gegen Satan. Gesegnet ist jener, sagt der verheißene Messias, der ihn erkennt. Der Lohn wird kommen bald. Die Zeit, den Lohn zu empfangen, ist sehr kurz. Aber eine Zeit wird kommen, dass Allah die Wahrheit dieser Jamaat so leuchten lassen wird wie die Sonne und stärker als die Sonne. Und dann wird es keinen Lohn mehr geben für den Glauben. Denn wenn die Jamaat so strahlt wie die Sonne, dann wird es keinen Lohn mehr geben dafür, dass man die Sonne gesehen hat. Und dann wird die Tür der Tauba geschlossen werden. Es wird nicht mehr diesen Rang geben, den wir heute erlangen können, wo die Welt uns für nichts hält. Diejenigen, die jetzt an mir glauben, müssen einen Krieg gegen sich selbst führen. Aber sie werden sehen, dass sie manchmal sich von ihrer Familie trennen müssen, manchmal von ihrem weltlichen Geschäft trennen müssen. Er wird Beschimpfungen hören. Und auch heute in verschiedenen Ländern, auch in muslimischen Ländern, vor allem muslimischen Ländern passiert dies. Man hört Flüche, aber Allah wird ihn belohnen. Aber wenn die nächste Zeit kommen wird und die Welt die Ahmadiyyat akzeptieren wird und man keinen Leugner sehen wird, dann wird der Glaube nicht mehr so viel wert sein. Dann wird es nicht mehr mutig sein zu glauben. Den Lohn bekommt man dann, wenn es mutig ist zu glauben, wenn es schmerzt. Und sagt der verheißene Messias des Islam, Abu Bakr anhu hat den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam akzeptiert und er konnte zu einem Fürsten für Mekka werden, aber Allah gab ihm das Königtum der ganzen Welt. Und auch Hazrat Umar anhu ließ allen Reichtum weg und nahm den Islam an. Alles, was passieren wird, soll geschehen. Und das dachten sich diese Gefährten und taten und legten alles beiseite und akzeptierten den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gott hat seinen Lohn dafür bestimmt. Jener, der für Gott sich bewegt, wird nicht sterben, solange er nicht diesen Lohn bekommt. Die Bedingung ist aber, dass er sich bewegt, selbst Taten durchführt. Dann wird Allah ihm Segnungen geben. In einem Hadith heißt es, wenn jemand sich zu Allah bewegt, dann rennt Allah zu ihm. Und Glaube bedeutet, dass man den Mond bereits am ersten Tag sieht. Er hat den Mond richtig gesehen. Aber den Vollmond zu sehen und zu sagen, ich habe den Mond gesehen, das ist ein verrückter Mensch, weil jeder diesen Mond sieht. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir unseren Glauben stärken, dass wir die Gebote Gottes befolgen, dass wir sein Wohlgefallen erlangen, dass wir die Pflichten des Bets des verheißenen Messias al-Islam erfüllen und durch unsere Taten der Welt die Rechtleitung erweisen und dass wir Dankbarkeit erweisen Gott gegenüber dafür, dass er uns diese Kraft gegeben hat. Möge Allah uns dazu die Kraft geben. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر